Heute wird es wieder herzhaft. Es gibt ein Video für Kochanfänger und Anfängerinnen, aber auch für all jene, die einfach eine etwas andere Zubereitungsweise von Brathähnchen ausprobieren wollen. Wir brauchen ein ganzes Huhn. Ich habe hier ein waschechtes österreichisches Biohuhn namens Frieda und an Frieda demonstriere ich euch mal, wie ich so ein Huhn zubereite. Erstmal entfernt ihr alle Fremdkörper, ob es der Gummiring ist oder auch die verpackten Innereien und ähnliches. Die könnt ihr zum Beispiel zum Kochen von Suppe verwenden, aber jetzt brauchen wir sie nicht. Was allerdings hilfreich ist, ist ein sehr scharfes Messer oder eine Geflügelschere und damit entferne ich den, wie meine Kinder ihn nennen, Hühnerpopo, aber in der Fachsprache nennt man das Ganze Bürzel. Beim nächsten Schritt scheiden sich die Geister. Die einen sagen, oh mein Gott, Hühnchen ja nicht waschen, weil die Keime sich überall verteilen. Die anderen sagen, ja unbedingt, oh mein Gott, ein ungewaschenes Huhn, wie kann man sowas essen? Hühnerteile an sich wasche ich nicht, sondern brate sie einfach gut durch, aber beim ganzen Huhn mache ich das schon, weil ich diese Gelegenheit nütze, um eventuelle Federreste und ähnliches zu entfernen. Das könnt ihr mit den Fingern machen oder mit einer Pinzette. Ganz wichtig, das Waschbecken danach gründlich reinigen, um die Übertragung der Keime auf andere Lebensmittel zu vermeiden. Nach dem Waschen das Hühnchen innen und außen gründlich trocknen, denn das sorgt dafür, dass die Marinade besser haftet und die Haut noch etwas knuspriger wird. Ich entferne zudem gerne Fett- und Hautreste und jetzt folgt der sogenannte Schmetterlingsschnitt. Der sorgt dafür, dass euer Hühnchen gleichmäßiger brät und dass es schneller fertig ist. Dafür legt ihr es auf den Bauch und wir schneiden jetzt quasi das Rückgrat heraus. Also ihr schneidet einmal links und rechts von der Wirbelsäule ein und schneidet bis oben hindurch. Diesen Teil um Himmels Willen nicht wegwerfen, der eignet sich perfekt zum Kochen einer hausgemachten Hühnerbrühe. Das Rezept dazu findet ihr wie immer auf meinem Blog. Jetzt öffnet ihr das Huhn so gut es geht und jetzt schneidet ihr oben diesen Brustknochen ein, dann könnt ihr es ganz auffalten. Einmal umdrehen, euer Werk bewundern und jetzt solltet ihr darauf achten, dass die Flügelspitzen hinter dem Huhn liegen, denn die verbrennen sonst einfach nur im Ofen. Unser sogenanntes Spatchcock Chicken steht bereit und wir brauchen jetzt noch die nötige Marinade. An Gewürzen habe ich hier Salz, Paprikapulver, Knoblauchpulver, Pfeffer und braunen Zucker, alternativ klassischen Kristallzucker. Ihr könnt sie jetzt einfach mit dem Öl vermischen und ins Huhn einreiben oder ihr macht es wie ich und mahlt die Gewürze in einer Gewürzmühle erstmal fein. So bekommt ihr ein besonders feines, aromatisches Pulver, welches dafür sorgt, dass die Haut noch ein Tick knuspriger wird, zumindest ist es meine Erfahrung. Die Marinade sollte weder bröselig noch sehr flüssig sein, sondern so pastenartig wie hier. Danach bereitet ihr ein großes Backofenblech vor und befettet dieses gründlich. Legt das Hühnchen drauf und reibt die Marinade von beiden Seiten ins Fleisch ein. Das Hühnchen steht bereit und ihr stellt es jetzt zur Seite und kümmert euch ums Gemüse. Die Karotten schneide ich in ca. 1 cm breite Stücke und die Zwiebeln je nach Größe. Entweder werden sie halbiert oder geviertelt und da spielt die Größe schon eine Rolle. Wenn ihr das Gemüse zu klein schneidet, kann es sein, dass es euch beim Braten verbrennt und das Huhn ist dann schon durch. Oder wenn es zu grob geschnitten ist, dann habt ihr das Pech, dass das Gemüse noch nicht durch ist, das Hühnchen schon. Also ein bisschen solltet ihr schon darauf achten. Für die Kartoffeln gilt das Gleiche, lieber in etwas kleinere Stücke schneiden als zu grob, denn dann sind sie gleichzeitig mit dem Huhn auch wirklich durch. Gebt das gesamte Gemüse in eine große Schüssel und würzt alles mit Salz, Pfeffer und etwas Öl. Gründlich vermengen und stehen lassen, denn das Gemüse kommt erst später dazu.
Die liebe Frieda wandert jetzt in den Ofen und zwar bei 200 Grad Umluft oder 220 Grad Ober-Unterhitze zunächst mal für 10 Minuten. Im Anschluss Hitze reduzieren und weitere 15 Minuten braten. Erst jetzt kommt das Gemüse dazu. Achtet darauf, dass der Saft, der sich am Boden des Gemüses gebildet hat, nicht mit auf dem Backblech landet. Wiederum in den Ofen schieben, diesmal für 30 bis 35 Minuten und in dieser Zeit das Gemüse ein- bis zweimal wenden. Ist das Huhn dann fertig, legt ihr es am besten auf einen schönen großen Servierteller und richtet das Gemüse drumherum an. Allerdings solltet ihr es vorher in dieser Soße wenden und das ist für mich der absolut beste Part an diesem Rezept. Ich sag's euch ehrlich, so banal es auch ist, aber ich sag euch, diese Soße hat was und wenn ihr das Gemüse nicht darin wendet, dann habt ihr echt in eurem Leben was verpasst. Frieda ist fertig nach insgesamt circa einer Stunde im Ofen. Wenn das Fleisch wirklich durch ist und schön zart, dann lassen sich die einzelnen Teile viel leichter voneinander entfernen, als es beim ganzen Huhn der Fall ist. Ihr müsst einfach zwischen dem Schenkel mit einem Messer reinfahren und dann könnt ihr es ganz leicht abtrennen. Ihr müsst in der Regel nicht mal durchschneiden, sondern wirklich nur ein bisschen ziehen. Um die Brüste voneinander zu trennen, schneidet ihr einmal in der Mitte möglichst nah am Knochen entlang, dann dreht ihr die Brust um und könnt auch den Flügel abschneiden. Sind alle Teile schön voneinander getrennt, könnt ihr genießen und ihr seht, das Fleisch ist richtig schön zart, die Kartoffeln sind durch, genau so muss es sein. Falls ihr euch jetzt denkt, es ist ein nettes Gericht fürs Wochenende, aber unter der Woche schaffe ich das nie, dann hört euch mal meine Tipps an. Ihr könnt das Huhn schon am Vortag waschen, aufschneiden, marinieren, abdecken und in den Kühlschrank stellen. Die geschälten und in Stücke geschnittenen Kartoffeln lagert ihr einfach im kalten Wasser mit etwas Essig, dort können sie einen Tag lang stehen. Die geschnittenen Zwiebeln und Karotten könnt ihr auch am Vortag schon schneiden und einfach in eine luftdicht verschließbare Box legen. Auf diese Weise spart ihr halt einfach einiges an Zeit an jenem Tag, an dem das Huhn in den Ofen wandert. Das geschriebene Rezept zum Ausdrucken findet ihr wie immer auf meinem Blog www.hanumakocht.at und wir sehen uns wieder im nächsten Video.